Ach so, wart emal. Das sin doch die Kisten, die ich mal liegen lassen hab, oder? Jetzt komm ich scheinbar rein. Ja, gut. Eins von drei. Und es gibt keine Gegner? Aber komisch, oder? Ja, was haben wir da? Ein Gorilla. I don't even think we could survive without it. Was haben wir da? Ungeziefer. Ja, du Pfui Deiwel. Scheiße. Ja, bin ich gleich tot. So ist der lästig, ha? Ja, gut. Ja, den haben wir umgebracht. Totgestochen. Gespeichert. An das hab ich gedacht. Ich möcht aber nicht behaupten, dass der Gorilla jetzt lästig wird, oder? Hey, zwei Deppen, geht einmal her da. Die Arbeit ruft. So, mit Rivi, oder was? Die schaut irgendwie nix aus. Ja gut, das nächste K.O. Ja, sag mal, darf das wahr sein? Der Gorilla, der war doch bisher kein Problem, oder? Ich mein, ich hab ja schon zwei von der Sorte umgehauen. Das ist eine andere Taktik. Bombe. I don't even think we could survive it. Hoppala. Ein flotter Bengel. Könnte eigentlich, warte mal. Da bin ich gleich tot. Mit der Bullet Time herumhantieren. Aber ich glaub, viel hat das nicht gebracht. Ja, du Rindviech. Steht in der Schusslinie. Alle zwei K.O. Ach, von hinten schon. Auf das Hinterteil. Geht weiter. Oh, super. Oh. Da ist er hergeflogen. Der ist aber auf den Arsch. Jetzt, ja, Gott sei Dank. War der lästig. Schlechtes Leder und gutes Leder. Respekt. Nummer 2 und da is Nummer 3. Ja gut, Abmarsch. Wart einmal. Eine Abkürzung. Geht doch schneller. Jetzt könnt ich schnell mal, wart einmal. Des Pappenheimer. Amelia. Die Schutzbrille. Ach so, die kann man net verbessern. Aber ihr Hemd. Na, wart mal, sie kriegt des da. Oder? Marsch zurück. Amelia. Die kriegt die da, seht das? Die hat nämlich 19 %. Die bloß 16. Was hat denn der andere? Er hat eine Großmeister-Brustplatte. Geil. Ja, was Besseres. Pass auf, Amelia. Was haben wir des da? Die braucht mehr Widerstand, gell? Aber eindeutig. Was hat die? Arbeiterhosen. Andrew, deine Beinschienen. Nimmer. Nemmer des. Die müssen grad e bissel mehr aushalten, gell? Da geht die schon. Und da geht es dreimal. Geil. Und jetzt hat der 18 %. Passt. Wie schaut's aus? Bist zufrieden? Schon, oder? Da schau her. Da macht er grad schon was her. Allerdings bräuchte die anderen noch andere Hosen, gell? Lady, zieh die mal aus. Und zwar kriegt die Kanes Hose. Kriegt das. Passt die besser. Und jetzt tät ich mal sagen, ab zum Hangar. Jetzt fahren wir zum Südpol. Hoff ich mal. Da is e Kisten. Hab ich die verpasst? Und da hab ich doch irgendwo runnerspringen können, oder? Kann das sein? Hätt ich gemeint. Liegt der da? Okay, Buam. Jetzt geht's zurück zur Börse. Oder? Nein, nach U4. In die Slums. Kehre ins Mutantental zurück. Warum? Wegen was denn? Ins Mutantental. Bitte Amelia, den Rover fertig zu machen. Ja, Chefin. Hi, Zach. How are you? Hello, Amelia. I'm fine, thanks. Du darfst di langsam an die Arbeit mache. All right, so you got everything you need now to get your rover ready for the ice, yeah? Only thing I need left is some time. A day should do it. Want me to get started now? No reason to wait. Gotta be ready as soon as possible. Einen Tag hat's gebraucht, schön, 12 Stunden. Angelogen. Jetzt könnt ich aber noch schnell mal, wart einmal, zu einem Händler schauen. Ah, now you look like a promising client. Ja, is ja gut. Stärke 4, scheiße. Hat der Waffen? Nein. Der hat grad Rüstungen. Ja, wart einmal. Ich könnt allerdings an Andrew seinen Kampfstab verbessern. Das war die Idee. Werkbank. Da war nix. Pass auf, Andrew. Damit er besser austeilt. Untere Spitze. Die obere Spitze. Auf Schaden. Plus 1. Ja. Immer besser als gar nix, oder? Und dann noch eins, dann sind wir schon mal bei 30. Ja, und der Griff. Oder der Schaft. 32. Ach so, die andere ist nicht dabei. Na gut. Ein Kampfstab, ich hab auch einen, gell? Wie schaut denn du aus? Hey, du einmal. Kann ja nicht schaden, oder? Kritischer Treffer. Nehmen wir einmal. Und auf der anderen Seite, wart einmal. Nehmen wir das da. 36. Stufe 3 geht nicht, gell? Da fehlt mir nämlich die Fähigkeit Stufe 2 herstellen. Das haben wir nicht. Und kriegen wir nimmer. Plus 38. Und jetzt könnt ich eigentlich schlafen gehen. Hätt ich gesagt. Es dauert ein bissel, bis die fertig ist. Ich mein, das ist nicht die schnellste. Pass auf, einmal pennen. Jetzt haben wir Tag. 13 Stunden. Ja, machen wir. Und zwar im Sitzen, natürlich. Geht das? Neuer Morgen. Un jetzt kenne mer endlich durchstarten mit der Polarexpedition. Werd mol Zeit worden. Was sagt er? Einige Elemente der Nebenaufgaben nicht mehr verfügbar. Scheiß drauf. Hammer noch welche? Net, oder? Wobei, die zwo. Die san eh gescheitert. Die waren zum Scheitern verurteilt. Wie schaut er dann aus? Der hat umbaut. Wo is der Eisbrecher? Da seh ich aber nix. Und jetzt reisen wir da oben zur Eiskuppel. We're here. We're finally here. I hope the beacon of this lost city actually works. For fuck's sake, it's better. Walking to the pole would be a pain in the ass. Our rover mods have made my baby more sluggish than, well, me after a few drinks. Anyway, I can tell you that we aren't the first to go down this path. You think it's the ASC? Not sure, but I can make out tracks. Some of which look older than you. Ah, this brings back memories. What else is fucking new? No, I've been down that road before. Yeah, I'm 50, 90, 100% sure it was with your father. And you couldn't say that earlier? I wasn't familiar with the road. I'm sorry. I just didn't realize that this was the city that we... All right, settle down, you two. Let's not dwell on the past. We can do that later, when it's warm. But Scott, if you've been here before, your memories could be useful. I wonder if Victor's beat us to the punch. If he did. He wouldn't destroy it. He couldn't. He's an egomaniac. He'd just want credit for being the first to turn it. No, what worries me is what happens if he discovers our secret. Either way, it's time to end this. Time for a little payback. Manser style. Vergeltung im Manser-Style. Jetzt hat er Jacken an. Geil. Hallo Erde, hier ist der Mars. Finde den Kommunikationssender. Ja, und die anderen sind gescheitert. Scheiß drauf. Es laufen alle mit. Amelia, geh mal mit. Die brauch ich. Und jetzt muss ich, wo muss ich hin? Da hinten. Untergeschoss. Ja, gut. Und das ist die Kuppel. Geil. Im ewigen Eis. Was haben wir da hinten? Gibt es Goodies? Net, gell? Beim Technomancer gibt's keine Goodies. Grad Müll. Ja, da ist ja nix. Und da gibt's eine Abzweigung. Das könnte man eigentlich mal anschauen, oder? Wenn wir schon mal da sind. Ja, wer ist denn das da? Das ist die ASC? Grüß dich. Ich bin's, der Großmeister. Okay, du Wichser. Aber hallo. Den hat nur auf die Schnauze gehaut. Ja, ich schätze mal, die werden ein bisschen stärker, ha? Diese Herrschaften. Sturmgewehr, bräunig.